Boah, endlich gibt's mal wieder ein Donnerstagswitz vom Fahrersitz vom Olli. Bei der Carmen Keller muss ich mich bedanken, ey, ganz großes Kino. Also da kommt zum Wahnsinn noch die Gänsehaut. Der Herr Fachmann staunt, der Laie wundert sich. Da ist Valentinstag auf der Ponderosa. Vor der Ponderosa sitzen 3 Cowboys, ganz klar, wer ist das? Der Rigobert, der Helmfried und der Gianluca am Lagerfeuer. Und der Gianluca hat 20, der Rigobert 40 und der Helmfried 80. Und plötzlich haut sich der Gianluca auf der Oberschenkel und plötzlich steht der Lulumann aber senkrecht in der Himmel. Er klatscht in die Hand und plötzlich ist er lauwarm. Weg. Da sagt der Rigobert, Hammer, ich bin 40, geht es bei mir an? Da sagt er, probier's. Er haut sich auf den Schenkel und puff, steht das Gerät aber sowas von senkrecht. Er klatscht in die Hand und plötzlich ist er weg. Dann kommt der 80-jährige Helmfried, haut sich auf der Oberschenkel das Ding, wow! Legt seine Hand an den Kolben, guckt ihn runter und sagt, Jungs, wenn von euch einer klatscht, erschieß ihn. Wenn von euch einer klatscht, erschieß ihn.